Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von GeoGuessr. Und das letzte Mal ist Luzern sehr, sehr viel mal vorgeschlagen worden. Darum heute der Kanton Luzern. Ich würde sagen, wir gehen direkt rein ins Luzernische. Let's go! Wir machen nochmal 2,5 Minuten pro Runde. Let's go, Luzern Abfahrt. Oh, wo ist denn das? Okay, die Zugverbindung ist gerade da. Und wo ist echt das nächste Dorf? Ich gehe mal in die Richtung. Gehen wir in die Richtung, hoffentlich ist da irgendetwas. Ich kenne Luzern überhaupt nicht. Aber wir sind hier zu Hüswil, Gemeinde Zell. Wir jetzt hier, wo wir genau ungefähr sind. Luthern, Willisau, Sursee. Sursee ist wo? Sursee ist im Norden ungefähr. Willisau, Willisau, Sursee. Zell, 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 Zell. Hier Zell, okay. Und wie hat's Dorf geheißen? Wie hat's Dorf geheißen? Wie hat's Dorf geheißen? Warte schnell. Muss noch zurück, muss zurück, muss zurück, muss zurück. Hier. Das Dorf hat geheißen Hüswil. Hüswil bei Gemeinde Zell. Hier ist aber nie, hier ist nirgends Hüswil angeschrieben. Ah, scheiße, das ist sehr schwer. Walsburg, Hüswil. Wo ist Hüswil? Hüswil. Wieso sehe ich das nicht? Bin ich blöd oder was? Bin ich blöd? Hier sein, es muss ja hier sein. Das ist sicher hier. Beton AG Hüswil. Das muss hier sein. Okay. Hier, ah, hier ist die Zugverbindung. Hier ist die Zugverbindung. Okay, wir sind hier. Wir sind hier, wir sind hier. Und hier geht die Zugverbindung noch so ein bisschen runter. Ja, wir sind hier, wir sind hier. Und hier ist Pneu West. Jetzt muss ich nur mal rausfinden. Warte mal, hier. Die Straße ist schon ein bisschen am Curven. Relativ am Ende vom Curve, wo schon mal ein bisschen geradeaus geht. Ich würde sagen, wir sind. Oder warte mal, gibt es jetzt da eine kleine Abzweigung hier? Oh mein Gott, nee, ich bin zuerst verpasst. Ja, den Timer verpasst. Nee, ich bin aber richtig gewesen. Ich bin richtig gewesen. Ich bin genau da gewesen. Ich bin genau da gewesen, Mann. Scheiße. Shit, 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 shit. Ja, nee, nächste Runde. Mann, sorry, sorry. Ja, ich habe überhaupt nicht drauf geachtet. Oha. Pilatusberger. Nee, ist das überhaupt im Kanton Luzern? Scheiße, das finde ich nie raus, was das ist. Finde ich nie raus. Das ist viel zu weit oben. Da kommen wir nicht bis jetzt da runter. Schnell, schnell, schnell. Irgendwo muss doch etwas stehen. So Alphütte, irgendetwas. Hä? Hier sieht aus nach etwas, wo ein bisschen etwas steht. Ja, hier. Talstation, Talstation. Bitte. Nein! Nein! Ich will wissen, was für Talstation. Sesselbahn. Steinetli. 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 Wo sind Berge im Kanton Luzern? Ja, moin. Rigi. Das ist Schweiz. Okay, das ist nicht gut. Luzern, Luzern, Luzern. Ist da. Hier, das muss hier rum sein. Das ist nichts. Das ist kein einziger Ski. Oder? Das ist nichts Skifahren. Nichts. Luzern, Luzern. Okay, das ist alles noch so Luzern. Hier. Das muss hier sein. Steinetli! Steinetli! Hier. Steinetli-Bahn. Okay. Dann müssen wir irgendwann nur noch zurückverfolgen, wo der Weg ist. Ich habe noch eine Minute Zeit. Ich habe noch eine Minute Zeit. Da ist. Hallo? Skihütte Schwarzeck. Keine Ahnung, wo das ist. Oder schon da oben ist es Zörenberg. Ist es oben? Nein, ist nicht oben. Ah, hier geht es da rauf. Ah, wie kann man so blöd sein? Das ist hier. Wie sind hier unten gewesen? Hier, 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 hier. Und ich habe noch 27 Sekunden. Dann ist hier so. Zack. Fette Kurve. Ja, keine Ahnung. Ja, keine Ahnung. Komm nicht raus. Ah, hier ist fertig. Wir sind hier. Wir sind hier am Not. Ich habe noch 10 Sekunden. Bitte sag mir, wir sind hier am Not. Oder hier. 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 Guess. 527 Meter neben die falsche Straße ausgewählt. Ja, schon. Ja, nee, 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 nee. Okay, nächstes, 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 nächstes. Uff. Irgendwo Stadtmesse, in einer Stadt, oder Städtli. In einem kleinen Städtli am Not. Suzuki Garage. Haben wir hier jetzt drauf, hä? Ne, hier geht's nicht durch. Man kann nicht durch. Da muss doch etwas stehen. Gönn. Oberseetal. Wo sind wir hier? Balthasar Co. AG. Nee. Oberseelital. Was habe ich gesehen? Nee, was habe ich gesehen? Nee, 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 das ist nicht gut, das ist nicht gut. Ich muss nochmal zurück, muss nochmal zurück. Dann muss ich gegessen. Ich habe noch eine Minute Zeit, ich habe noch eine Minute 15 Zeit. Scheiße, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Landi Oberseetal. Keine Ahnung, wo das könnte sein. Oberseetal. Kennt ihr das? Hochdorf, Hochdorf. Oh, in dem Dorf wohne ich. Landi Hochdorf. Ich weiß nicht, wo Hochdorf ist. Keine Ahnung, Mann. Ah, hier! Hochdorf, Hochdorf, Hochdorf. Landi, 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 Landi. Ich weiß nicht, wo die Landi ist. Motocenter. Warte, noch 45 Sekunden. Pneu. Ne, hier. Ist hier aussen. Ist das hier aussen? Reka AG. Aebi Schmidt. Gleise, Gleise sind da. Warte, noch 10 Sekunden. Was sind Gleise? Das sind Gleise, das sind Gleise. Hochdorf, Schönau, Motocenter, Hochdorf. Ah! 11 Sekunden. Hier. ASE Technik, hier. Hier. Wir sind hier. Wir sind hier, noch 3 Sekunden. Bitte, gönn, gönn, gönn. Wir sind hier. 0 Meter daneben. 0 Meter daneben. Das gibt's doch nicht. Jawohl. 0 Meter daneben. Luzern. Boom. Ja, okay. Das war ein bisschen wegen dem Tipp gewesen, wo mir der eine im Chat gegeben hat, muss ich sagen, okay, ja. Aber hey, sehr, sehr geil. Boom, boom, boom. So ist das. Sehr, sehr geil. 0 Meter daneben, Digga. Yes. Bester Kanton Kappa. Oh. Okay, dann suchen wir zuerst mal das Dörfli, das Dörfli, das Dörfli. Ist da noch das Dörfli, hä? Das ist nochmal die Zugverbindung. Hier ist nochmal die Zugverbindung, das ist schon mal wichtig. In die Richtung ist sicher das Dörfli. Gasser AG, Gasser AG, das ist schon mal etwas. Davor ist das Dorf, davor ist das Dorf. Wir gehen jetzt erstmal zu dem Dorf. Da ist eine Industrieanlage. Riechenthal, Langnau, Industrie, okay, ja, das sehen wir noch nicht. Oh mein Gott, da kann man nichts lesen. Da kannst du nichts lesen. Ey, shit, da kann man nichts lesen. Bagger, Bagger, Bangersaufen. Nee, keine Ahnung, was das soll sein. Zofingen, Reichen, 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 Rieden, Rieden, Dagmersellen, Hä? Sind wir hier? Bangersaufen, Dagmersellen, Dagmersellen. Ah, wir sind Dagmersellen. Okay, danke, Chat. Noch 45 Sekunden. Dagmersellen. Und hier ist eine Länge gerade. Eine Länge gerade. Hier ist noch Industriezone. Gasser AG, haben wir auch gesehen. Die Gasser AG. Die Gasser AG ist da vor. Gasser AG ist hier. Und wir sind hier am noch, die haben noch 28 Sekunden, suchen schnell, wie irgendwo so eine Einfahrt. Ich sehe jetzt nicht wirklich. Ich glaube, wir sind hier irgendwo in der Mitte. Irgendwo in der Mitte, ich habe noch 17 Sekunden, gehe nochmal hier zu füre. Das ist so eine kleine Einfahrt. Und ich glaube, das ist ungefähr gleich weit weg wie die Gasser AG, oder ne? Wir sind noch ein bisschen näher hier. Wir sind noch ein bisschen mehr hier oben. 6 Sekunden, ich mache nichts mehr. Wir sind da. Let's go. Gönn doch mal, gönn doch mal, gönn doch mal. 40 Meter, ja, okay, ja, nicht schlecht. Wir sind auf jeden Fall auf der richtigen Straße und ich bin noch ein bisschen zu weit unten gewesen. Okay, 40 Meter, nicht schlecht, nicht schlecht. Letzte Runde, Luzern, gönn doch mal. Oha, sieht schön aus hier. Schön ausgesehen hier. Hier ist eine kleine Kapelle. Ja, die Kapelle, das schmeckt schön. Schönes Kapelle, aber ich muss in das Hauptsträßchen finden. Bethlehem hat es da geheißen. Ich muss irgendwie herausfinden, wie das Dorf heisst. Sonst keine Chance. Hier ist eine Hauptstraße. So ein bisschen etwas, was so ein bisschen nach einer Hauptstraße aussieht. Ich muss aus dem Dorf kommen. Hier. Yes, wie sie da? Und man weiß es in der Schweiz, wenn es so ist, wenn es so ein weißes Ding ist, ist es Kaff. Kulmerau. Gemeinde Triengen. Gemeinde Triengen. Triengen, Kulmerau. Ja. Triengen, Triengen. Triengen hier? Triengen und jetzt ein Kulmerau, oder? Kulmerau. Ach Mann, so kleine Käfer überall. Shit, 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 shit. Es müsste jetzt ein bisschen schneller gehen als das. In 48 Sekunden. Kulmerau. Nichts, steht nichts. Scheiße. Steht nicht hier ein kleiner Bach. Vielleicht hilft mir der hier. Bach, kleiner Bach. Kulmerau. Noch 10 Sekunden Zeit, das ist gar nicht, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Ich finde es nicht, ich sage hier irgendwo, wie sie. Hier. Nein. Das geht nicht auf, das geht so nicht auf. Hier im Winkel, komm. Oder hier. Nein. 2 Kilometer daneben. 2 Kilometer daneben. Kulmerau ist nicht gestanden, ist überhaupt nicht gestanden, ist neben einem Bach gewesen, okay. Auf jeden Fall, sagen mir doch auf jeden Fall, was der nächste Kanton soll sein. Schreibt das unten in die Kommentare, würde mich sehr, sehr freuen. Lasst dem Video positive Bewertung da. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video wieder. Wenn es wieder heisst, abonnieren den YouTube-Kanal.